Ayro bachai yem yei. You want Mashiach? Gerad Maras und Gerad der Nosse des Schwere der Zirke gewinnt beim der Friede voll Kreita Schwimmen gewinnt in Gold. Na Friede gehabt zu tun, gewinnt bei der Boss in Peterburg in Jani am Ruch, die der kam zu Pulim Basel. Die der Schwere gesagt hat, gezogen 2 Gulden in Seele. Und am Ort lag seiner Seele nicht wissen, was mit Ostach und Hand hat, aber in Kessene, und das letzte 2 Gulden in Letters geht mir gekommen, in der Selbst in der Kessene. Das hat jeden Segel in der rechte Seite von der West, der zweite Segel in der linke Seite. Und die Segel fliegen gehen, jeder Segel mit der Gilden mit Zehn, mit der Gilden ist auf Feld. Und noch letzte Rechern, dass hat Zigaretten in der Treibe. Von Gold, und hat Schmecken Tabak gesehen, hat Bakette von Gold. Und sieht der Goppo mit Löffel Kohlen, die mit Gold. Und als gewendet, die Wischen sein, als gewendet, die Mekove, die Agove sein, die Reche mit welcher die können spazieren, wie. Die Schaße, das Viertler, hat das Stecker, das Viertler, gehabt mit der Gilde mit Gulke. Gulke ist die Käppel von dem Stecker. Die Kohle, die gewendet mit Gold. Die Schaße, die kommen zurück, und hat erzählt, und hat es übergegeben, beim Gefleck, das ist gewesen, aber jetzt kein Wohl, was ist das Parafide? Jungen von Gold, das hat Jungen mal Hesse, von Leben mal sehr. Aber man muss so von Gold, kommt er gerne die Geld auf die Decke. Und sagt, nicht fertig sein, wir lechen Zahlen, mal in Lache, und er sagt, ich komme die Sieben, das sind sich in Gold. Dann Geld ist Petach, sie wird sehr überschaffen geworden, die Gold, sie liegt nie mit mir. Oder sie liegt Gold in der Haare. Sie liegt dann überschaffen geworden.